Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Schuba mocht Orangeli gefällt sie auch. Das Kränli und die Rita, die schaffen genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spass. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal tun sie gumpen. Op de Boumer chönn is flicke, op de Boumer sicher klar. Ganz vorsichtig, Kränli. Oh, ich probier's. Was sind das für Sachen? Wir bauen auf der Stadtparkwiese einen Minigolfplatz. Weisst du einen Minigolfplatz? Weisst, Orangeli, bei einem normalen Golfplatz, da schiesst man einen Golfbölle in ein kleines Loch. Und auf einem Minigolfplatz schiesst man den Böllen durch verschiedene lustige Hindernisse. Zum Beispiel ein Klonmaul. Wow, cool! Also, haben wir alle Hindernisse. Was hat's denn in dieser Schachtel? Eine Spezialüberraschung fürs letzte Loch, Orangeli. Cool! Weisst es? Also, das siehst du daneben. Der Bob baut die Überraschung zusammen und wir bauen alle anderen Hindernisse auf. Kommt! Parat, Kollegen? Können wir's bauen? Sicher, klar! Ich weiss nicht recht. Ciao! Also, Walzi, du walzist uns den ganzen Rasen schön flach. Gern, Rita. Walzi vor! Schuba, Orangeli, wir machen zuerst Loch. Also, ich brauche noch mein Maßband. Oh nein. Weisst du, Rita? Das ist die Gebrauchsanweisung, die der Bobby jetzt eigentlich bräuchte. Ich lüte ihm gerade an und sage ihm's. Bob der Baumer, grüezi. Ahoi, Rita. Du hast Gebrauchsanleitung. Kein Problem, Rita. Gebrauchsanleitungen sind nur für Leute, die von nichts eine Ahnung haben. Und ich habe viel Ahnung. Tschüss. Du, Lisette, was meinst du, wo gehört jetzt das an? Das lange, Schuba. Also, Orangeli, jetzt füllst du die Vertiefung mit Zement auf. Cool, Rita! Gut, und jetzt musst du quer über den ganzen Belag fräsen. Aber der Zement ist immer noch feucht, Rita! Genau das brauchen wir doch, Orangeli. Wenn du nämlich jetzt drüber rennst, dann gibt das Spuren. Am Ende von so einer Spur machen wir nachher das Loch für den Golfball. Ah, jetzt komme ich raus. Aha, Achtung, ich komme! Wow! Da ist der cool gsi. Der nochmal. Oh nein, danke, Orangeli. Einmal langet. Nein, oh, Lisette! Pass auf, Lisette! Oh. Übere, fein, übere, fein. Gut gemacht, Kränli. Können wir helfen, Rita? Nein, danke, Schuba. Du und das Orangeli können eine Pause machen. Cool, he? Komm, Schuba, wir machen das Spieli. Was meinst du, Lisette? Oh. Wow! Schuba, schau mal. Da ist ein Golfbölle. Der hat sich vom grossen Golfplatz dahin verirrt. Cool, da hat's noch viel mehr. Eine, zwei, sechs, drei. Das sind ja Unhühne viel. Super! Weißt du was, Orangeli? Wir machen eine Golfbällenjagd. Cool! Ha! Wir sind fast fertig, Lisette. Lustig. Die Schrauben gehen viel einfacher, wenn ich sie von innen her anschraube. Ich habe nur ein Problem. Es ist ein bisschen eng da innen. Walz sie vor und walz sie vor. Du Piepsi, ich mach das so gern. Es macht richtig Spaß. Walz sie vor, walz sie vor. Oh nein, ich kann nicht mehr bremsen. Oh je, ich glaube, ich bin über ein Vogelei gefahren. Ich traue mich nicht zu schauen. Pipsi, gang bitte die Rita holen. Aber, Fien, aber, Fien, aber. Das lange Kränli, du hast es geschafft. Hoi, Piepsi. Oh je, da ist etwas passiert. Er hat, glaub gesagt, dass der Wolzi ein Problem hat. Komm, Mokke, wir gehen schauen, was los ist. Walzi, Walzi, was ist passiert? Du, Rita, ich glaube, ich habe ein Vogelei verwalzet. Oh nein, wo ist es dann, Walzi? Unter mir. Du hast dich getauscht, Walzi. Das ist kein Vogelei. Das ist ein Golfbölle. Ein Golfbölle. Oh. Hat jemand etwas von Golfböllen gesagt? Können wir ihn für unsere Sammlung haben? Nehmen den nur. So, jetzt müssen wir aber Fürschi machen mit unserem Minigolf-Parcours. Ich schau nur noch schnell, wie es dem Bob geht. Hoi Bob, da ist Rita. Kannst du mir sagen, wie weit du mit deiner Überraschung bist? Meine Überraschung? Die ist fast fertig. Und hast du etwas gemerkt? Ich habe die Gebrauchsanweisung wirklich überhaupt nicht gebraucht. Ich gratuliere, Bob. In dem Fall können wir sie gerade holen. Ich gebe nur noch am Kränli Bescheid. Oh, wow, schau, der Bob hat eine kleine Windmühle gemacht. Die sieht ganz schön aus. Ja, aber wo ist der Bob? Er ist sicher im Büro. Ich weiss, Lisettli, die Windmühle ist toll, gell? Bob? Oh, er hat wahrscheinlich einen Notfallauftrag bekommen. Oh, hoffentlich hat er sein Handy mitgenommen. Hoi, Bob? Wo bist du denn? Wo? Ich komm grad. Was machst du da, Lisette? Also, Kränli, könntest du bitte die Windmühle auflupfen? Ja, ich glaub schon. Bob! Hoi, miteinander. Wie bist denn du da reingekommen? Ich weiss gar nicht, Mocke. Ich habe gearbeitet und plötzlich ist es dunkel geworden. Macht nichts, Bob. Die Windmühle sieht prima aus. So, und jetzt fahren wir alle zum Minigolfplatz. Gut so, tipptopp, gut. Und ab gehen wir. Gut, noch ein bisschen höher, höher. Yippie, eine Windmühle! Aber, gut so. Noch ein bisschen über, dann hast du es geschafft. Gut, und sehr schön. Die Windmühle ist dann super. Gell, Schuba? Wisst ihr was? Ich finde, wir sollten eine Runde Minigolf spielen. Wir müssen schliesslich testen, ob alles funktioniert. Orangeli, könntest du die Schläger holen? Klar, Rita. Von mir könnt ihr so viel Golfbälle haben, wie ihr wollt. Hurra! Hurra! Wow! Wow! Entschuldigung, Pieps. Bravo, super, super! Ein Volltreffer, oh, Rita.